Kann eine Schnarchschiene auch bei leichter Schlafapnoe helfen? Nicht jede Apnoe braucht gleich eine Maske. Bei leichter bis mittlerer Schlafapnoe kann eine Schnarchschiene eine sehr gute Alternative sein. Sie hält die Atemwege offen, ganz ohne Technik oder Luftdruckgerät. Hierbei ist die genaue Diagnose sehr wichtig, damit man die richtige Indikation herausfindet. Wir arbeiten sehr eng mit Schlafmedizinern zusammen und haben die modernsten Geräte, um eine Schlafapnoe oder die Indikation für eine Schnarchschiene herauszufinden, zu diagnostizieren, damit die Therapie nicht nur passt, sondern auch wirkt. Die richtige Lösung hängt ausschließlich von der präzisen Diagnose ab.